Neue Erfahrungen bringen neue Möglichkeiten. Und alte Erfahrungen behalten uns in der alten Komfortzone und machen uns Angst, vor allem wenn wir schlechte Erfahrungen gemacht haben, um neue Erfahrungen zu machen, weil wir sind ja vielleicht schon mal ausgelacht worden. Der Punkt ist einfach, ausgelacht worden sind wir vielleicht vor 20 Jahren. Die Menschen gibt es vielleicht alle gar nicht mehr. Das heisst, wir haben jetzt eben 20 Jahre auf das berufen lassen, ja, machen wir nicht, weil wir sind ausgelacht worden, haben immer noch Angst vor dem Auslachen, machen es 20 Jahre nicht, obwohl uns vielleicht 20 Jahre niemand mehr ausgelacht hätte. Und das ist neue Erfahrungen machen, zu merken, wie ich das erste Mal live da, das peinlich war, das zweite Mal live nicht mehr so peinlich, das dritte Mal live, wuhu, jetzt hocke ich da und habe mega Freude. Und das sind Erfahrungen. Aber ich habe es auch 6 Jahre rausgezögert. Ich habe vor 6 Jahren auch schon gedacht, das wäre eine coole Idee. Habe dann angefangen umzustudieren, aber ich habe halt immer auch meine Ausreden gehabt oder mein Verschieben. Und ich habe herausgefunden für mich, ich muss mich ins kalte Wasser rühren. Ich glaube, das wird nicht alt. Ich erzähle es an dieser Stelle nochmal. Ich habe mein Live angekündigt auf allen Plattformen, damals noch auf einem anderen Kanal, bei YouTube und auch auf den Social Media Kanälen und auch überall, dass die Leute gewusst haben, die es gesehen haben, dass ich live gehe. Und ich kann so nicht können in der letzten Sekunde aufhören, weil es mir zu peinlich war. Und dann ist der erste nicht so gut gelaufen, wie ich es mir gewünscht habe. Und ich hätte dann am liebsten natürlich alles angerührt. Aber es ist mir immer noch zu peinlich gewesen, alles anzukündigen, dass das ein neues Format wird, das ich ab jetzt jeden Sonntag mache, wieder absagen. Darum habe ich es nochmal gemacht. Und so habe ich mich auf neues Terrain begeben, habe neue Erfahrungen gemacht. Die neuen Erfahrungen haben gezeigt, ich lebe immer noch. Und das macht mir Freude. Und das geht halt nur, wenn man es macht. Das heißt, ich bin vom Hörer zum Täter geworden. Ich habe angefangen, das, was ich mir immer wieder vorgestellt habe, umsetzen. Und durch die Umsetzung wird es etwas Neues.